Hallo alle zusammen. Wir freuen uns auf unsere gemeinsame Zeit. Heute haben wir mit Babette wieder einen Ausflug gemacht. Wir sind nämlich heute in Ebergötzen bei der Wilhelm Busch. Und da wir jetzt an einer echten Mühle stehen, singen wir heute das Lied Es klappert die Mühle am rauschenden Bach. Immer wenn ein Mühlengeräusch kommt, dieses Klipp-Klapp, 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 da kann man dazu Klanghölzer spielen. Klipp-Klapp, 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 Klipp-Klapp. Nicht jeder hat zu Hause Klanghölzer, aber man kann einen alten Besenstiel in solche Stücke schneiden und dann habt ihr zu Hause eure eigenen Klanghölzer und könnt das Lied begleiten. Es klappert die Mühle am rauschenden Bach, Klipp-Klapp. Bei Tag und bei Nacht ist der Müller stets wach, Klipp-Klapp. Er mahlet das Brot zu dem täglichen Brot und haben wir dieses, so hat's keine Not. Klipp-Klapp, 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 Klipp-Klapp. Flink laufen die Räder und drehen den Stein, Klipp-Klapp, und mahlen den Weizen zum Mehl so fein, Klipp-Klapp. Der Bäcker ganz Zwiebeln und Kuchen draus bäckt, der immer den Kindern besonders gut schmeckt. Klipp-Klapp, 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 Klipp-Klapp. Wenn reichliche Körner das Ackerfeld quält, Klipp-Klapp, die Mühle dann flink ihre Räder bewegt, Klipp-Klapp, und schenkt uns der Himmel nur immer da Brot, so sind wir geboren und leiden nicht Not. Klipp-Klapp, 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 Klipp-Klapp. Oben in den Trichter schüttet der Müller nicht nur Weizen hinein, sondern ganz viele verschiedene Getreide. Da gibt es Roggen, da wird Brot rausgemacht, zum Beispiel Roggenbrötchen. Aus dem Weizen, da werden alle eure leckeren Lieblingsgerichte draus gemacht. Pizza und Brötchen und Kuchen. Die Gerste mit diesen langen Grannen, daraus wird Bier gebraut. Aber auch die Schweine fressen das gern. Und den Hafer, den erkennt man daran, dass er Rispen hat. Daraus werden Haferflocken gemacht. Die mögt ihr auch alle gern. Lecker Müsli wird daraus gemacht. Genau. Ich zeige euch noch einmal ganz nah das Getreide. Das war unser Video zu der Wassermühle, zu dem Getreide und zu dem Lied, wo der Müller stets immer wach ist, Tag und Nacht. Ganz genau. Und wenn es euch gefallen hat, dann schreibt irgendwas in unsere Kommentare oder abonniert unser Kanal. Wir sehen uns nächsten Freitag wieder. Tschüss.